Lehrer hören seltsame Geräusche von der Decke und sind schockiert darüber, wen sie finden. Sie waren so klein. Eines Nachmittags ging das Beratungspersonal einer Highschool in Nordkalifornien ihrem Tag nach, als sie plötzlich seltsame Geräusche aus den Lüftungsschlitzen hörten und schnell erkannten, dass es sich tatsächlich um winziges Miauen handelte. Alle im Büro wurden schnell aktiv. Sie konnten die Kätzchen lokalisieren, konnten sie aber nicht sofort erreichen. An einem Dienstag hörten wir Geräusche aus den Lüftungsschlitzen und wir konnten einige Kätzchen auf dem Dach neben der Klimaanlage sehen, erzählte Jeremiah Jones, einer der Schulberater. Das Wartungspersonal stellte eine Falle auf, um sie zu fangen, und konnte die Mutter am Mittwochmorgen fangen, aber nicht die Kätzchen, also ließen sie die Mutter gehen, damit sie versuchen konnte, bei ihnen zu bleiben. Am Donnerstag konnte ein Wartungsarbeiter 3 Kätzchen retten, aber das Beratungspersonal hörte immer noch Miauen aus den Lüftungsschlitzen. Der Wartungsarbeiter kletterte auf einen Schreibtisch, öffnete die Decke und begann mit der Suche. Tatsächlich konnte er 2 kleine Kätzchen von der Decke ziehen, und zum Glück waren beide völlig in Ordnung. Das Beratungspersonal und ein Mitarbeiter des Studentenbüros waren ungläubig, als unser großartiger Campus-Instandhalter Jake sie ausfindig machen und aus der Decke schneiden konnte, sagte Jones. Die Kätzchen schienen hungrig zu sein und schrien, als sie gerettet wurden. Sobald sie sich vergewissert hatten, dass die Kätzchen alle gesund waren, wurden sie zu einheimischen Familien nach Hause geschickt. Dank der Beharrlichkeit des Beratungspersonals sind sie jetzt gesund und munter, und wenn sie jemals wieder Miauen von der Decke hören, wissen sie genau, was zu tun ist.